Obedeedonsch is widder Satz zu Timberborn. Ja, mir machen mal da weiter, wo mir letztes Mal aufgehört haben. Ich muss jetzt erst mal schauen. Dürre haben wir. Was müssen wir da schauen, dass da genügend Wasser hier drinnen ist. Genau. Da schaut's okay aus in dem kleinen Ding. So, wie schaut's jetzt da aus? Das ist jetzt die Frage aller Fragen. Ich weiß überhaupt nicht, was wir jetzt mit des wollt ma haben, das bauen, ne? Wir wollten einfach, dass die das Zeug fertig bauen. Haben wir da mal wieder Arbeiter, gell? Jo. Fünf, ja, bam, bam, bam. Perfekt. Mal überall Leit. Betten gehen nicht ab, das geht nicht ab. Super. Ja, stimmt, wir waren immer so spät dran mit dem Aufstauen, ne? War was. Da war was. Immer relativ spät aufgestaut. Ja, deswegen haben wir jetzt fast nix außer Reserve da. Da schaut's auch schon ziemlich ausgeleert aus. Gut, 4,5 Tage müssen wir jetzt noch aushalten, aber das sollte man hinkriegen. Die Frage ist, schaffen die das, das da hinten zum Bauen? Oder hat das einfach Idioten? Was ist los mit euch? Ihr seid und bleibt Idioten. Was ist los mit euch? Weg, weg, weg. Wow. Und schon ist man weit entfernt. Jetzt echt so dumm manchmal. Ich versteh's nicht. Warum die so doof manchmal sind. Unverständlich für mich. Wasser, wie schaut's im Wasser aus? Gut, gut, gut. Schaut gut aus, schaut gut aus, ne? Okay. Ich hab mir eigentlich gern das in Betrieb nehmen, aber ist wieder alles andere wichtiger, gell? Okay. Ich weiß gar nicht, warum macht mir da vorne eigentlich das Ding hier? Überlege ich grad. Mir fällt grad auf, wir müssen mal von da nach da das Ding liefern. Und gescheiter war's, wenn wir da einfach nur ein Ding bauen. Lass mal. Wo ist denn das Distriktsding, Verteilzentrum? Da geht dann das drauf, ne? Ah, noch nicht ganz, da hinten fehlt noch. Aber jetzt. Richtig. Weil dann können wir da nochmal extra Holz fahren, dann können wir die Ruten extra legen. Sehr gut. Okay. Okay. Dann werden wir da noch schauen, dass wir das, was wir da mal liefern, da auch herkriegen. Braucht ma 2 mal 2. Perfekto. Gut, das hammer, nicht verbundenes Gebäude. Ah, sie bauen schon wieder irgendwas. Das wissen ma aber schon. Na, dann hammer da das für das und das für das. Sehr, sehr gut. Und da mal die eine. Da hammer noch gar keinen Schlepperposten, fällt mir grad auf. Den braucht ma ja aa noch. Weg. Iu. So, wie schaut das aus? Noch kein Ding. Hätt ma halt gscheit. Wir haben Essen, Karottenwasser. Okay, okay. Ja, die brauchen ma für Sachen rumtragen und so. Und wir kriegen ja einen Bonus dann, wie viel die tragen können, wenn wir das aufbauen. Macht mir was dann leichter. Ja, Klüften haben wir, glaub ich, noch gar nicht so. Da müssen wir, glaub ich, ganz andere Karten spielen. Da muss ich sagen, das ist bestimmt, wenn's irgendwie so her ist oder so. Wenn du sagen musst, oh, ich muss von da nach da. Oder ja, ich hab so von da nach da, da war so ein Ding. Von da nach da, das war so ein Spot, aber sonst haben wir das nicht. Das macht einfach keinen Sinn. Aber wie schaut jetzt das Wasser aus? Da schaut's Wasser ganz okay, schaut's aus. Nicht so, dass es nicht geht, aber okay, Arbeitsplatz 2, gell? Gut. Gut. Den schaut's auch ganz okay aus. So. Genau, und ich kann nicht arbeiten, wenn kein Wind geht. Oder geht das einfach nicht, wenn keiner... Das geht bloß, wenn's Bock hat. Oh lol, wenn da alle vier dran, dann braucht's null, na, nicht mal 1 Stund, dass 10 macht. Das ist ja krass. Das ist wirklich krass. Aber das ist gut zu wissen. So, jetzt haben wir da endlich mal. Wo haben wir zu viel? Da haben sie 17, da haben sie 19. Dann wir mal migrieren. Eins zu zwei, dann mal drei. Eins, zwei, drei. Dann haben wir sechs bei uns da herum in dem neuen Distrikt, die wo grad mal noch nix zum tun haben. Und brauchen wir ja immer nur Leute, die wo irgendwie was rumtragen dann. Vorerst mal. Gut, dann braucht man eine Mühle, wenn wir das da schon haben. Jetzt muss ich bloß kurz schauen, wie lang braucht das Weizen, dass das ausgewachsen ist. 10 Tage dauert das. Okay. Und dann muss ich sagen, mit dem, aber wir haben noch gar kein Lager für das herbaut. Reichen da zwei Häusl überhaupt? Is die andere Frage, gell? Lager. Das Lager kummt do her. Dann kummt Mühlen kummen. Iwwerleg do grad. Das macht halt net so viel Sinn, das so zu bauen. Die vier Sachen macht jetzt schon mal Sinn, weil dann kann ich die do mal umsiedeln, mehr oder weniger. Ah, kenne mer jetzt do endlich mal unsern Weg abreißen. Gut. Gut, gut, gut. Brauchen ja immer länger, das wisst mer ja schon. Was haben die jetzt Radl gebraucht? Irgendwas haben die doch so Ding gebraucht. Ah, für das da, gell? Oder? Nein. Hey, bin ich jetzt blöd? Ah, nein, für die Mühle brauchen mer's. So, da. Ich darf jetzt mal wieder uffgehen auf 19 Stunden Arbeitszeit. Hat's eh net einmal gejuckt, dass so lang arbeiten müssen. Aber mir hat's genervt, dass sie so wenig arbeiten. Da. Genau. Eigentlich müsste mer das andere Ding da priorisieren, ne? Dass mer Schlepperposten kriegen. Wär eigentlich wichtiger, wa? Macht's mal bitte diese Baustelle fertig. 11 Prozent. Ja, die brauchen jetzt einfach ein bissel. Wird schon dünn. So, jetzt mal. Wird schon dünn, da ist jetzt bloß noch der Fluss voll. Anderthalb Tag. Soll jetzt schon hierhauen eigentlich. Gehen mer halt noch ein bissel runter. So, jetzt gehen wir. Oma, das ist eigentlich ja wurscht, fällt mir grad so auf. Du bist eigentlich auch wurscht. Darf bloß das net ausladen sich selber. Das war eher schlecht. So, jetzt haben wir an einem kritischen Punkt. Wir haben jetzt noch einen Tag Dürre, aber wir sollten jetzt rund um den kommen. Ist nicht da. So, ja, das ist eine Baustelle. Denk mal schon, hey, da war doch eine Baustelle. Kiefernarz, Ahornsirup. Fehlt uns da irgendwas? Wasser drin, Essen, Trinken. fehlt einfach sehr viel Zeig, fallt mir grad auf. Aber ich glaub, wenn mer des haben, da wird's schon um einiges besser. Di, di, di. So, jetzt schau her. Haben die alle schon mal en Tragebuff? 30 Leit, Alter. Ja, weil die da immer noch net des Zeig fertig gebaut haben. Ich find des ja witzig, die haben schon höchste Prio, des Zeig, und sie bauen trotzdem die ganze Zeit überall anders. Und wir dann so, hallo? Ich seh ja überhaupt keine Planken mehr herstellen. Ja, nur überall anders. Ey Gott, und ich denk mir schon die ganze Zeit, dass sie's net baut, dass sie's net baut. Wundert's mich gar nimmer. Einfach blöd han manchmal. So. Dann, wie schaut's jetzt aus? Gut schaut's aus. Schaut so aus. 22. 21. Eigentlich lustig, wenn se e höhere PS-Zahl haben. Dass einfach mehr oder schneller han. Mal, wie kann man noch mindestens noch eins da herstellen. Was ich e bissel schad bei dene Radl find, dass du die net so miteinander verbinden kannst. Da verlierst du doch schon wieder einiges, was eigentlich net sein muss. Gut. Wie schaut's jetzt da aus? Was is das Problem? Was is für die, was bis heit noch net witzig is, dass ich mit dem nassen Fell da überhaupt geregelt hab. 32 Betten. Na, vier Betten. Was hat wie viel? Na, drei. So, Leidels. Dass mer heit net so mega fresh geht und ich net so viel Zeit hab, müssen mer heit leider e kürzere Folge machen. Oh. Das is grad merk. Dürre is vorbei. Mein Gott, schau net, dass die Schleusen irgendwie anders eingestellt is. 05, danke. Perfekt. Jetzt läuft das da wieder voll. Schaut jetzt auch noch grad noch gut aus. Weil wieder was eingelaufen is. Genau. Genau, genau, genau. Hä? Hä? Check ich irgendwas net? Hä, wo is denn jetzt das Problem? 2, 2, 4, 4, 4, 4. Ah. Weil ich kee W gebunden hab. Denk mer schon, hey, kann doch gar net sei, dass das jetzt halt das Problem überhaupt war. Genau. Baue mer die drei Sachen her. Dann gehn mer mal wieder zu unserm Base-Ausläufer da. Nee, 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 nee. Das is das Problem, weil das so lang dauert zum Auffüllen. Wenn das aber bei 1,5 jetzt dann is, dann füllt sich dann mal das auf. Wenn sich das auffüllt, dann füllt sich alles andere auch wieder auf. Jetzt mache mer mal auf 2, dass mer da e bissel aufbuffen. Und weil ich da auch wieder voll mache möcht. So. Also eigentlich müsst das gleich oben sei. Okay, ich bin halt schon die ganze Zeit am Überlegen, wie beim Minecraft-Projekt dann Bau und so. Das weiß ich noch überhaupt net. Und da ich net so viel Zeit hab, kommt halt ausnahmsweise mal kä Brotato-Folge. Also, außer ich hab's geschafft, dass ich's morgen direkt noch aufnehm. Aber ich weiß noch net. Ich mach das jetzt ja grad um 1 in der Früh, in der Nacht. Dü, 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 dü. So, jetzt füllt sich das wieder auf. Das is wieder auf 1,5. Jetzt hammer wieder beim Puffern da. Gut, da jetzt langsam aber sicher in die Richtung so, jetzt möcht ich mal da Weizenzeig mache, Gebäck, Brot und so. Und dann möcht ich irgendwann mal so aquatisches Bauernhaus und so freischalten. Dann werre mer wahrscheinlich da Wasser brache oder so. Aber eins nach dem anderen. Und dann sehn mer's schon. Schau mal, haben die das da jetzt endlich angebunden? Ja, haben's, wow. Deswegen haben wir auf einmal so viel Leit. Ganz auf einmal, so ganz plötzlich, ey. Okay. Gut, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge von Minecraft oder von Brotato. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci.